So, was gibt's denn eigentlich da herinnert? 24/7. Ein Supermarkt. Was is denn das für ein Penner? I'm sorry about this. Okay, Freunde. Okay, was haben wir denn da? Können wir da irgendwas machen? Jetzt werden wir den mal nicht runterhauen. You little punk. Können wir den wieder außigehen? Gut. Naja, wir wollten. Haben wir grad nicht noch ein paar Mopeds da gehabt? Ja. Nehmen wir mal die dicke Kisten. Ja, wir waren auf dem Weg nach Red County, denn da hat der Cesar irgendwas für uns. Ich hoffe, wir befinden uns auf dem richtigen Weg. Das Lied haben wir eigentlich auch schon gehabt, oder? Dann machen wir das nächste. Was haben wir da? Ein Imbissauto. Können wir den nehmen? Normal schon, oder? Natürlich. So, also fahren wir mit dem Hotdog-Auto. Aber halt, wir müssen schon wieder wechseln. Tut mir leid, Leute. Aber das verlockt immer ein bissel. Nehmen wir das da, oder schaut das besser aus? Sind gleich, oder? Oder nehmen wir den roten? Oder lilanen, besser gesagt. Was ist denn da los? Jetzt können wir vorwärts. Oh, leck. Das war nicht gut. Die Sau, die hat uns da runtergehaut. Jetzt haben wir extra so ein geiles Moped gefunden. Da geht's aber kriminell zu, oder? Auf der Straße. Jetzt wird mir den fast eingefahren. Und wenn ich mich recht erinnert, dann war doch da was und da unten hab ich schon was gesehen. Und wir lassen uns schon wieder total ablenken. Eigentlich wollte man nach Red County. Aber das macht ja gar nix. Da geht's nach San Fierro. Da können wir allerdings noch nicht hin, weil die Stadt noch gesperrt ist. Dafür haben wir da hinten ein nettes Spielzeug gesehen. Und zwar den Monster Truck. Gut, auf zur Zerstörungsorgie. So, wo schaut's denn aus mit der Karten? Wo sind wir jetzt? Das heißt, wenn ma rechts fahre und dann die große Straß uffie, dann sin ma besser dra. Ach, das könne ma net umfahre. Dafür könne ma da mol rumbin. Den Polizisten lieber net, weil sonst hammer die wieder an der Backe. Hoppala. Hey, und die für Schlitten. Thanks. Welcome to Red County. Ja, da liegen ma richtig. Wir müssen aber fast nochmal wieder speichern. You're in my way, idiot. So, perfekt eiparkt. Dann schaue ma mol da eine. Und zwar sin ma bei The Welcome Pump. Land today ain't what it used to be. Gut. You want some, fatso? You big stick of Yankee piss? I seen fucking munis with more balls than you. What the fuck do you want? Nothing. I'm looking for a friend of mine's cousin, Mexican guy. He ain't here. You? But Cesar said you was a real man. Crazy. Lady, I'm a God-fearing, peace-loving man of the people. Whatever, asshole. Let's go. Damn, relax, baby. Where's your car? Where's yours? Ladies don't drive themselves. That's what men are for. Oh my goodness. Thanks, Cesar. Appreciate this, homie. Oh weia, jetzt hammer so a Schlägerbraut am Hals. So, what's your name? Where we going? My name is Catalina, and we're gonna take this county for every stinking cent. Okay, good plan, I guess. You're damn straight it's a good plan. I've cased four soft targets. A liquor store in Blueberry, a bank in Palomino Creek, a gas station in Dillimore, and a betting shop in Montgomery. Hold up, which one first? You're the driver, you dumb pig, you choose! Ach, wir sollen da Sachen ausrauben. Na, das wird lustig. Das wird ja der Spaß. Hand over the takings or I blow your fucking balls off! This here's bulletproof glass. So you can just fuck off, bitch, before I call the sheriff. What are you doing, son? Just give her the cash. Suit yourself, maricón. Change of plan, Carl. We're taking the tanker. Hey, what you doing? Wie jetzt? Was ist mit unserm Monster Truck? Ach, wir sollen an... Oh, leck. Ja, das wird jetzt ganz lustig. Gut, den hammer. I ain't losing another crappy job because of some crazy bitch. Come on, Derek, we're gonna stop those bastards. Do I have to? Drive! I know a guy who'll pay for this rig and its cargo. Get ahead of them. Ach, der ballert ja die ganze Zeit auf uns. Jetzt werden wir da mal. You want this to get ugly? Gut, jetzt haben wir's auf die Art und Weise gelöst. Wo müssen wir denn eigentlich hin? Da umme. Ja, dann tät ich sagen, fahren wir mal da umme. Wahrscheinlich werden wir das Ding irgendwie abliefern müssen. Allerdings fahren ma wie irgendwo da am Berg umenanner. Und wir sollten einmal schauen, dass ma runnerkommen. So, mit Gefühl. Gut. Dann müssen ma, glaub ich, da unten über die Bruck um. Und dann haben ma da vorne irgend so ein, ja. So Fabrikhalle oder so. Und da können ma das Zeig abliefern. Hello, Mr. Whitaker. Catalina, what have you brought me today? A rig and tanker, full to the brim with premium gas. Never seen it, never saw you, never gave you this wad of cash. Nice not doing business. Likewise. Now get out of here before the cops come snooping. You ever want to run some freight for me, just drop in. I've always got shit to move. Goodbye. 5000 Dollar? Oh, das hört sich gut an, oder? Jetzt hätt ich nämlich fast gemeint, wir müssen da die vier Sachen auf einmal machen. Dabei brauchen wir bloß eine, das is gut. Yeah. Carl. Who is this? You know me. This is the truth. No, I don't. Perfection. They said you were a moron. Who? Okay, you can drop the act now, kid. You the police? No, we have a mutual friend and business partner. We do? Who? Yes. Have you killed any cops lately? Aw, man, Tenpenny. I shoulda known. That asshole. So I've got a room at a motel in Angel Pine. Make sure nobody follows you. Was möcht er? Nach Angel Pine sollen wir schon wieder. Wir möchten allerdings erst einmal speichern. Aber das können wir in Angel Pine, ne? Da haben wir ja so einen Speicherpunkt. Deswegen fahren wir wieder um zu Angel Pine. Also in das Kurkaff. Genau, da ist The True. Gut, wir müssen eigentlich nur die Straße da folgen. Halt, jetzt weiß ich wieder nicht. Nach links. So, wo geht's denn da mal rechts weg jetzt? Da, wo steht da auf dem Scheitel? Da steht nix. Aber wir fahren trotzdem den Weg. Nehmen wir die da, die hat einen besseren Sound. So, ab geht's. Wie auch immer. Wir fahren jetzt wieder nach Red County. Na, nach Angel Pine. Jetzt komm ich schon ganz durcheinander mit die ganzen Dörfer. Und wir sollten uns vielleicht einmal wieder bei Gelegenheit nei eikleiden, weil wir schauen doch etwas beschissen aus. Oh, das geht nicht gut. Doch. Gut. Haben wir denn irgendwas Flottes? Das hört sich flott an. Und wir sind fast etwas zu flott unterwegs. Wo fahre wir eigentlich hin? Ach so, wir haben uns schon wieder total verfahren. Ja, wir machen eine kleine Rundfahrt, tät ich sagen. Au. Was möchte er denn? So, und jetzt sollte ma uns aus dem Staub mache. Da haben wir nämlich grad zwei Cops abgeknallt. Und nach links. Quer durch den Acker und jetzt Gas geben. Denn die Bullen sind hinter uns her. Au. Ja. Ich glaub, das kommt von der Raserei. Also nicht daheim nachmachen. Gut, jetzt haben wir da bei dem Kohlewerk oder was das ist. Ey, hau bloß ab. Und hoppsala, und drunten sind wir. So, also willkommen in Angel Pine. Einer ganz normalen Kleinstadt. Naja, Kleinstadt auch nicht. Eigentlich nur Dorf. Give me that fucking vehicle. Was tut denn er da, der Typ da, der barfuß umeinander rennt, hängt hinten am Motorradlommert. Ja, der Traktor hat kein Radio. So modern ist er nicht. Jetzt haut's halt einmal ab da. You hit me. Ja, wir machen jetzt erst einmal eine Pause. Davor dann mal speichern. Und dann beim nächsten Mal, in der nächsten Aufnahme, gehen wir dann zu The True. Also bis dann.